Andek heute noch Kontakte in die Super-8-Sammler-Szene? Die hatte ich nie. Wir haben also generell eigentlich alles nur über Händler verkauft, beziehungsweise da wir ja nicht die Rechte haben, sondern die entsprechenden Kunden, die das Material anbringen, haben wir auch entsprechend nur an die Kunden geliefert oder an Händler, die... Also über Händler in der Super-8-Sammler-Szene schon, gut. Also wir selber können nichts anbieten. Ja, gut, das ist ja auch nicht Ihre Aufgabe, das ist klar. Wo kommen denn die Auftraggeber her heutzutage? Also jetzt hauptsächlich aus Amerika, England, Italien. Und sind das dann Firmen oder Einzelpersonen eher? Schwierig zu sagen, ich kenne die Leute nicht, aber ich denke alles Einzelpersonen. Wie hoch ist denn in so einem Fall dann die Auflage? Na, auch 4 bis 10 Kopien erstmal. Egal ob es also Kurzfilme mit, neuerdings haben wir einen Haufen Kurzfilme mit 10 Minuten, 15 Minuten, 20 Minuten und da gibt es schon Auflagen bis zu 20 Stück. Und danach tröpfchenweise. Dass sich das Ganze lohnt mit Negativ von einem, wird schwierig. Ja, das ist der Weg, wie Sie das anfertigen. Da kommen wir später noch kurz drauf. Können Sie abschätzen, wie viele Meter Super-8 Filmkopien dann hier so im Monat produzieren? Sehr unterschiedlich. Aber die Lieferung, die wir von Kodak kriegen, hält ungefähr 1,5 Jahre. Also wenn jetzt so eine Super-8-Film-Kopie, also wenn jetzt so ein Händler kommt und sagt, ich möchte jetzt bitte hier eine Kopie haben, wie ist denn dann ein konkreter Ablauf? Also was bringt der an und wie gehen Sie dann damit um? Naja, wir kriegen, also bis vor 3-4 Jahren haben wir noch 35 mm Kopien bekommen als Vorlage und inzwischen hauptsächlich digitale Vorlagen, wovon wir dann heute Negativ ziehen und davon Super-8 Kopien. Und 16 mm Negativ? Ja, immer. Also ohne 16 mm Negativ geht es nicht. Und davon wird dann, okay, und dann wird quasi der klassische Weg, gleich 2 Kopien auf Super-8 dann durchgeschnitten, genau. So wie es im Prinzip früher auch war. Ja, okay. Also man kann im Grunde genommen sagen, dass heutige Filmkopien auf Super-8 immer erstmal über eine digitale Ebene drüber laufen. Definitiv. Auch wenn ich eine 35 mm Vorlage habe, dann muss ich definitiv im Augenblick digitale Vorlagen erstellen, weil die entsprechenden Kopiermaterialien, die es früher gab von Kodak, sind alle vom Markt, also Internegativ, was ich dann brauche, um von 35 mm Kopien vernünftige Negative herzustellen, gibt es halt nicht mehr. Auf Ihrer Webseite bieten Sie ja den Transfer von digitalem Material direkt auf 16 mm an und ja, auch auf Negativ, also nur auf Negativ. Okay. Also nicht direkt auf Positiv. Warum? Das ist dann schon etwas schwieriger. Und da hätten wir auch das Problem mit dem Ton. Okay. Weil im Prinzip, also es wäre ja quasi der goldene Weg. Ich weiß, es gibt in Italien jemanden, der digital direkt auf Super-8 positiv kopiert. Aber zu so Preisen, die ich definitiv nie machen könnte. Ja, das ist klar. Aber haben Sie mal so eine Kopie gesehen? Ja. Und wie ist das? Vom Profi? Vom Bild her recht ordentlich. Wo ich dazu auch einiges sagen konnte, aber gut. Aber vor allen Dingen der Ton ist halt schwierig. Liefert die ja mit Sprossenton aus. Und die Tonqualität ist halt definitiv nicht das, was man kriegen könnte, wenn man normale Kopien macht. Okay. Gibt es eigentlich noch andere Labors außer Andek, die ein vergleichbares Angebot haben, global, von denen Sie wissen? Nicht. Also Super-8 Kopien definitiv nicht. Schon der einzige. Ne? Wenn man jetzt so einen entwickelten Super-8-Film zu Hause liegen hat, also man hat ihn beim Händler gekauft, wie empfehlen Sie da die optimale Kühl- und Lagerung? Trockenlagern. Bitte? Kühl- und Trockenlagern. Kühl und trocken. Und in was? Ist eigentlich egal, Blechdose, Plastikdose. Hauptsache kühl und trocken. Also es gab ja früher, ich weiß in den 80ern, da hieß es ja in die Aludose, das ist die beste Lagerungsform. Ja, die ist okay. Auf der anderen Seite heißt es dann, es gibt keine Durchlüftung, das ist schlecht. Ja. Na ja gut, also eine Plastiktüte sollte man sich jetzt nicht unbedingt legen. Also die Plastiktüte wäre dann das Buchcover aus den 70ern, ne?
Aber ansonsten... Die meisten Super 8 Filmkopien aus den 70ern kämpfen ja heutzutage mit Farbveränderungen, also dem Rotstich. Was allerdings bei den selbst aufgenommenen Familienfilmen eigentlich seltenst der Fall ist. Ja, meistens das ist ein komplett anderes Farbverfahren. Ein komplett anderes Farbverfahren. Und komplett andere Farbstoffe. Okay. Also wenn ich zum Beispiel den Aquachrom nehme, der sieht jetzt auch hässlich aus. Der wird halt blaugrün. Also stabile Farben hat eigentlich nur der Kodachrom. Und der ist ja eigentlich kein Farbfilm, genau genommen. Also das heißt, das sind so unterschiedliche chemische Vorgänge und chemische Grundlagen, obwohl es eigentlich für den Laien ist es Super 8, ist sehr identisch. Ne? Das sind komplett andere Verfahren. Also ob ich einen Umkehrfilm habe oder ob ich einen Color-Positiv habe, ist definitiv ein komplett anderes Farbverfahren. Und dann haben wir das Problem als Filmsammler, dass die Filme aus den 70er Jahren, die Kopien, gerne von Essig-Syndrom befallen werden. Gibt es da außer Trocken- und Kühllager? Ja, da gibt es halt ein Molekularsieb von Kodak oder auch inzwischen, glaube ich, auch von einer anderen Firma. Da muss man den halt in der Dose lagern, Molekularsieb rein und dann wird der Prozess aufgehalten, aber definitiv nicht rückgängig gemacht. Das heißt also, wenn man merkt, dass es schon befallen, kann man mit sowas immerhin noch ein bisschen das Ganze abbremsen. Also mehr nicht. Okay. Das setzt allerdings halt auch voraus, dass man dann also einiges beachtet bei dem Verwenden. Also es ist nicht so ganz einfach. Das möchte ich jetzt aber genau wissen. Naja, man muss dann also alle 1-2 Jahre das austauschen und kontrollieren und gucken. Also es ist Dose verschließen und alles Mögliche. Also setzt dann schon ein bisschen Archivlagerung voraus. Das heißt, Dose verschließen heißt die wirklich zumachen mit einem Klebeband oder so. Okay. Ja, 2023 wurde Andec Filmtechnik ja von dem Schweizer Unternehmen Cinegrell übernommen. Was schätzen Sie? Bleibt Cinegrell den Super 8 Händlern als Ansprechpartner erhalten? Definitiv. Da ist nichts geplant, dass sich irgendwas ändert. Und welche Bedeutung würden Sie Super 8 als Filmformat heute so beimessen? Kommt darauf an, welche Ecke man sieht. Also wir haben natürlich relativ viel zu tun mit Super 8 Filmentwicklung, Bearbeitung und sonstige Sachen, aber alles Neuproduktion. Also hier der Bereich Filmkopien selber ist, wie gesagt, relativ wenig. Aber wenn Sie es jetzt sagen wir mal in dem Medienuniversum angucken, wie würden Sie Super 8, wo würden Sie Super 8 einordnen? Nischenmarkt. Nischenmarkt. Definitiv. Gut. Heute. Ja. Früher? Naja gut, früher war halt Super 8 in und ist ja millionenfach verkauft worden. Also. Aber heute ist und gut, wir sind der größte Verarbeiter in Deutschland und Europa. Super 8 ist halt ein Liebhaberbereich. Absolut, absolut. Ja. Das muss man leider so sagen, ist so. Nee, das ist ja aber auch in Ordnung und ich glaube, das ist auch allen bewusst. Ja. Und das ist ja aber auch gut, dass das weiterhin ausgelebt werden kann. Deswegen sind wir ja auch alle dankbar, dass es die Firma Andec gibt, die da noch tätig ist. Ja, aber wie gesagt, wir sind also hauptsächlich im Neuproduktionsbereich tätig. Also von daher, da ist dann schon doch umsatzmäßig das wesentlich mehr als Kauffilme. Klar. Das ist sicherlich momentan auch der stärkere Markt. Ja, vielen herzlichen Dank, Herr Draser. Das war sehr interessant. Dann wünsche ich Ihnen alles Gute mit der Firma. Danke, kann man gut gebrauchen. Und bedanke mich für das Interview. Wir sehen uns dann demnächst wieder auf Off hoch 2.